Hallo zusammen, ich stelle euch heute den Blaufränkisch vor vom Weingut Strehen aus Österreich. Das Weingut Strehen kommt aus dem zweitgrößten Weinanbaugebiet, dem Burgenland, besitzt 45 Hektar und hat auch schon fast über 60 Jahre alte Rebstöcke. Sehr, sehr spannend. Und wir haben hier den Blaufränkisch. Im Glas seht ihr schon, das ist ein tiefes, dunkles Rot. Blaufränkisch kennt ihr vielleicht auch unter anderen Namen. Man nennt es auch Blauer Limburg oder Lemberger. Und in der Nase hat er ganz, wirklich ganz schöne Anklänge von wirklich Brombeer, Sauerkirsche, sehr saftig und auch ein bisschen Lakritz. Und wirklich, das ist ein Wein, der Trinkfluss hat und würde ich empfehlen zu herzhaften Pastagerichten oder zu Gerichten mit Pilzen. Viel Spaß damit!